Dann stellst du jetzt mal zu, oder? Du stirbst erst einmal noch. Moin. Tschüss. Moin. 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 Ach komm, jetzt bin ich schon wieder vorbeigefallen. Cool. So. Defs. Delete. Yes. Def. Delete. Yes. Yo. F5. Geht eigentlich das /sit? No. Du siehst sogar, wenn ich im Menü bin. Ja. Cool, oder? Hab gar nicht gewusst. So. Brauchen wir Antwort, oder? Ja. Brauchen wir iPad. Antwort für YouTube, gell? Warte mal, Bitrate ist schon wieder unten. Ja, super. Egal. Ey, das ist richtig geil, auch wenn ich im Inventar bin. Du siehst eigentlich, wenn ich etwas schreibe im Chat. Ja, sieht man. Oder wenn's, geh mal mit E ins Inventar. Aha, schau, ich weiß, wie schon alles im Inventar hat. Das hast du auch alles gleich, wenn du die ersten Quests einsammelst. So, was darf ich sagen? Keine Ahnung. Hallo. Grüß euch Gott, liebe Leute. Grüß euch Gott miteinander. Hallo YouTube. Willkommen wieder zur, keine Ahnung, ersten Folge Minecraft Sky. Olde Mods 10 Modpack mit dem Gruber. Was soll man noch dazu sagen? Habe die Ehre. Habe die Ehre. Eigentlich nix. Erst einmal obi da. Pfiat di. Ja. So schaut's nämlich aus. Jetzt spielen wir nämlich allein. Ich bin Mauch, ja. Schön ist, dass ich von oben wieder komme. Ha! Fast vorbeigefallen. Nein. So. Einmal und fertig. Erstmal wieder Professionalität. Holle Lotte. Ich bin sauer zu laut bei mir. Meins. Ich bin sauer zu laut oder du bist sauer zu laut? Nein, ich bin sauer zu laut. Bitte. So, Alter, man baut erst Leaf so, gell? Weißt du das nicht eigentlich? Gut, dass ich kein Setzling nicht krieg. Schau, und ich fahr jetzt permanent daneben vorbei. Ja, warte, ich muss mal kurz eine Plattform bauen. Alter. Ey. So. Alter. Jetzt kenn ich wieder mal, bitte. Ah, okay. Hey, einmal ein wenig vernünftig. Ich will doch einfach nur vernünftig spielen. Ja, wirklich. Penner. Zack und tot. Oh. Ja. Muss schnell mal trinken holen. Ja, wieder. Ja, ist immer wieder schön. Wenn das funktioniert. Na. Wir haben kein Crafting Table mehr. Ja. Was lachst du schon wieder so saublöd? Was willst du schon wieder machen? Wir haben auch kein Crafting Table mehr. So. Weißt du, was gut ist? Was denn? Was du hast dort. Übrigens, ja, wir haben auch natürlich, wie immer, ATM to the Sky. Es gibt ein Questbook. Muss man natürlich professionell natürlich abarbeiten. Wir haben noch gar kein Team erstellt, merke ich grad. Warum? Weil du Quests abschließt und ja, dann, dass es für uns gleichzeitig auch macht. Machst du eh, oder? Du, ja. Weißt schon mit Chest. Ja, machen wir. Apropos. Ich mach jetzt auch schnell OBS auf und nimm das währenddessen auch mal auf. Wait. Wie lad ich die jetzt eigentlich dazu ein? Ich muss wieder Invite oder so machen. Na. So. Also, mir uf. Spielaufnahme. Ah, Party Invite. Death Fighter. Jetzt, du musst annehmen. Ja. Oh. Alter, wie viele Quests hast du eigentlich? Ui, da ist die Questbuch groß. Genau. Ja. Wo war ich grad? Natürlich, es gibt wieder Questbook, was wir alles machen können. Ist immens groß, das heißt, wir haben ein Haufen alles zum tun. Da ich erst mal sagen. Jetzt geh. Warum geht mein Spielsound Ui, da gab's richtig geile Inseln, gell? Ja, hab ich auch schon gesehen. So eine ist einfach eine Sau. Okay. Weißt du, was auch gut ist? Was denn? Das da, ja. Du kannst sneaken, dass alles wächst. Oh, es gibt ein Crafting on Stick. Cool. Ja. Warte mal, erst einmal Controls, Keybindings. Das war Feed the Beast. Na, wie hat das geheißen? Ja, also, wie gesagt, es gibt wieder alles, ganzen Basic Mods. Natürlich haben wir auch die ganzen Technologie-Mods. Dann irgendwelche, ja, und dann geht's eh schon eigentlich mit den Magic Mods oder teilweise einfach Produktions-, wie mit den Bienenfarmen oder mit den Bonsai Trees wieder. Ja. Gibt's wieder jegliche Art, in die wir richtig wieder gehen können. Ja, jetzt fangen wir einfach mit den Standardsachen mal wieder an, dann geht das schon. Wie hat denn das geheißen, Feed the Beast Ultimate? Aber ich find's in die Keybindings nicht, dass ich mein Ding wieder umlegen kann. Möchten wir da. Ja, dass du sogar mit einem Klick den ganzen Baum wieder abbauen kannst. Das ist jetzt erstmal Crook, Alter. Ja. Gibt nicht viel zu erzählen. Ich hoffe, dass die Musik passt, ich hoffe, dass der Sound passt. Bestimmt. Bestimmt, ja. Ja, ich suche mir schnell das Ding aus. Warte mal, Feed the Beast. Chunks Quest. Ja, dann. Ach komm. Was tust denn? Ich möchte eigentlich den scheiß Keybinding umlegen, aber ich find's nicht. Hab ich eins umgelegt, aber das war's Falsche. Warum haben deine Keybinds mit einem roten Haken? Ich guck gar nicht. In der roten Klammer drin, oder schaut das nur bei mir so? Weil das alles doppelt belegt ist. Ach so. Das hast du eigentlich in jedem Modpack. Wie gut, dass du da immer außerbuggt. Schade. Man kann's ja probieren. Ja. So, fangen wir mal an. Was ist denn? Ah, Barrel. Lass mal Wasser kriegen, bevor es jetzt ans Regen anfängt. Kannst du auch die andere Barrel bauen, dann kannst du aus Leaves, kannst du ein Ding machen. Ich mach jetzt Quest. Alles Barrel machen. Für die Store. Alter, ich bin grad so lost, warum find ich das nicht? Achso, du meinst das große Barrel, gell? Ja. Nein, das gibt's nicht. Doch, gibt's schon. Weil ich schon gebaut hab in meiner anderen Welt. Ach so. So einer bist du. Oak Barrel heißt der. Normal. Ja, cool. Ja, aber der kommt erst weiter unten schon hin. Im Questbook. Ja. Das kommt ziemlich am Schluss. Bleib ruhig. Bleib ruhig. Bleib geschmeidig, ne? Bleib flauschig. Kannst du mir aufhören, das ganze Holz einzusammeln? Herrgott, na. Ja, du kriegst es weg, bleib ruhig. Ja, bin ich bleed, ich find die scheiß Einstellung net. Jetzt wart einmal. Jetzt hätt ich fast 11 Knöpfe gecraftet, gell? Herzlichen Glückwunsch. Das war jetzt geil gewesen. Wie weit müssen Baam auseinander? Vier Blöcke, oder? Fünf. Also der fünfte muss wieder Erdblock sein. Vier Blöcke und der fünfte wieder Erde. Ja. Muss schnell in meiner Welt suchen, wie die Scheiße heißt. Da hab ich's nämlich schon umgestellt. Ja, muss ja da auch umgestellt sein, oder net? Nein, weil ich glaub net, dass es auf dem Server immer anders ist, weil er dort Servereinstellungen gespeichert hat, glaub ich. Hast du es überhaupt getestet jetzt? Ja. Das Anbauen, das ist nämlich doch oben neben 1 auf der Tasten. Ich hab's aber unten zwischen Y und Shift. Ja. Das Fenster kann man Gamma ein wenig abstellen. Zeigt ja sonst gar nix. Ja, kann ich das jetzt überhaupt speichern? Nein, doch auch nicht. Nein, da ist es auch wieder anders da. Da hat einfach nichts geändert. Da hat es jetzt auch wieder umgestellt. Was ist da wieder umgestellt? Ja, wie macht man Code? Na dann. Code Essenzen. Oder in der Barrel mit Crops, Moss, Leaves into the barrel. Genau. Wie ist denn das jetzt eigentlich? Kann man ein Wooden Shear machen? Gibt's leider nicht. Die erste, was es gibt, ist ein Flint Shear. Okay. Also haben wir nur Saplings. Genau. Saplings oder Äpfel dann. Gibt's die große Crook wieder? Nein. Heilige Gott, nein. Wo kommt das Code jetzt her? Ich hab 11 Code von der Quest gekriegt. Warum hab ich das nicht? Hast du auch? Nein. Normalerweise. Ah. Okay, ja, weil. Okay, ich hab allgemein Quest. Okay, passt schon. Wenn's F7 druckst, hast du da jetzt wieder die Übersicht, wo Monster spawnen können und wo nicht. Ja. Geht schon wieder alles zu schnell. Komm her. Ich hab genügend. Eins, zwei, drei, vier. Das heißt, das ist der fünfte. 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 Ja, ja. Was? Geht voran, ja. Ja. Anfang ist so weit schnell. Dann irgendwann einmal an sieben kommst am Anfang. Ja, jetzt sieben geht dann nur wieder Tesafilm und biegt man die Maus wieder fest. Cheater. Wie hast du das jetzt eingestellt? Wo denn? Ich hab's auf dem Keybind lassen, aber das ist kacke. Das stört mich, Mann. So. Das is für Mystical Crops geil, dass du mit Sneaken das so schnell bauen kannst. Wo is das jetzt gewesen? Wo sin? Keybinds. Wo is das? Ja, Keybinds, links, rechts oben. Dann heißt es irgendwie Feed the Beast Ultimate. Aber ich find Feed the Beast Ultimate net in die Keybinds. Feed the Beast Ultimate. Pfeil nach oben. Also, der Pfeil nach oben hat das. Ah, fuck, weil in Name. Ja, ich hab einfach Ultimate eingegeben. Das is einfach, ja. Ja? Bist einfach dumm. Ultimate. Wenn ich's eingeb, kommt nix bei mir. Bist doch auch dumm. Keybinds. Zack, funktioniert. Ultimate. Zack, funktioniert. Wir haben den ersten. Geh mir nochmal schnell rein in deine Einstellung, ob du irgendwas anderes unten rein da hast. In der Liste unten. Controls, Keybinds. Toggle free, none, unbound, conflicts. Ja, ich geb Ult ein, genauso wie du. Bei mir kommt nur die Set Drawn Viewing Direction. Ja. Pfeil nach oben hat das. Ja, ich weiß. Wieder keine Lust mehr, scheiß Spiel. Jetzt wart mal, bevor wir machen, jetzt machen wir erstmal alle. Starting out. Du infektest da jetzt einmal, oder? Die nächste Ding. Ich brauch noch mehr Setzlinge, dass ich ein wenig Wasser machen kann. Ah, ich bin noch, warte mal, muss mir noch mal in dein Team einladen, bitte. Ich bin noch nicht drin. Deswegen hast du meine Achievements noch nicht. So, nämlich auch die ganzen Barrels und das ist schon. Making Dirt. Der Sound backt umeinander, wenn du da baust, das ist brutal. Ja, jetzt bauen wir nochmal alle Bäume an und die nächste Runde infesten wir jetzt, also die jetzt. Und fünf Würmer, ich klatsch gleich überall alle fünf hin, dann passt das. So viel brauchst du eh nicht. Ja, das dauert. Das dauert überhaupt nicht, weil das ziemlich schnell geht. Ich möchte ein Bett auch gleich machen. Ja. Also dann kriegen wir eh wieder welche. 40 %, 50 %, 60 %, 70 %, 80, 90. Erst Leaf is schon voll infected. Ja. Wenn wir alles einzeln auswählen. Ja. Wir haben haufenweise Barrels, seh ich grad. Ja. Weil die heben wir auf für die, weil wir brauchen auch für Soul Sand. Da brauchst du irgendwann in der Quest, demnächst. Demnächst. Ja, schau ins Questbüchl, das ist gleich eigentlich. Da, oben ganz rechts, was ist dann die, du brauchst die Mycelium Spores, dann kannst du Mycelium Witchwater machen, dann kriegst du Soul Sand. Ja, aber das brauchen wir ja noch nicht. Jetzt brauchen wir erstmal Clay. Ah. Das brauchen wir erst einmal die Unfired Buckets. Die kriegen wir noch nicht so schnell. Warten, bis es regnet. Ich brauch einfach ganz viel, ich brauch einfach Gras, weil sonst spawnen keine Viecher nicht. Brauchen mer dann Viecher jetzt dann? Brauchen mer da noch mehr für Leder, ja? Na, allgemein, dass überhaupt etwas bauen. Wir haben nämlich da e Quest. Das ist der Cobblestone-Generator. Da brauchst nur Lava und Wasser dazu. Dann können wir da Mobfarm bauen. Dann kriegen wir die ganzen Essenzen für. Kannst du gern bauen. Ja. Mir ist das mit der Mobfarm inzwischen zu blöd, Alter. So oft wie ich die jetzt gebaut hab. Alter, der Sound, der übersteuert so hart, wenn du die Blöcke wegbaust. In Minecraft oder im Stream? Nein, so hört es sich normal an, aber bei mir jetzt dann, wenn sie von meiner Seite her. Ach so. Okay. Übersteuert komplett. Siv. Ja. Ich will aber nix sagen, gell, aber wir haben auch Ja, kann man vier auf einmal machen. Was, das geht? Ja, hab ich ja nicht gewusst. Ja, alle geht das. Warte, ich mach extra Kisten. Ja. Aber, sag, wir haben jetzt einen Grass-Seed gekriegt, oder? Ja, den tust, den Grass-Seed, den hebst du mal auf, bitte. Ja. So, wenigstens einmal Gras machen können, wenn's ist. Sechs Wolle. Doch, hab ich noch keinen. Wart, wart, du schlafst woanders, du schnarchst schon wieder so. Mein Grass-Seed. Setz mir deinen Respawn-Point. Das ist unser ganz Code jetzt vor da. Ja. Okay. Pebbles. Tu mir gleich das Ding wieder raus da. Lass ich gleich mal grad dein Grass-Seed da. Hab ich schon. Ah, okay, passt schon. Ich hab jetzt gleich mal Flint Mesh gemacht. Pebbles da. Und da ist Dirt. Und auch Pebbles. Alter, hingeworfen, Alter, hingeworfen. Jetzt hier gleich mal einen Steinhammer. Cobblestone klein. Kannst du bitte die vier wieder zusammenstellen? Ich mein, ist jetzt ein Flint. Ja, dann mach halt nochmal einen extra. Weil wir mir jetzt da der Gravel schon mal durchhauen. Aus dem Gravel Sieve kriegst du mehr aus, so wie aus dem Silk. Aber ist eh klar. Das weißt du ja. Du vergisst die ganze Zeit, dass ich den Crafting-Menü am Stick hab. Apropos. Wo denn? Boah, das übersteuert so hart, das ist brutal. Ich muss noch Musik im Hintergrund rein tun. Ich hab nix zum Essen. Was? Ja. Solang es im Stream nicht übersteuert, dann passt's ja. Das hab ich noch nicht gehört. Schau mal an. Nein, im Stream hört es sich normal an. Ja, wart, jetzt. Ist auch normal. Passt. Das ist ja hübsch. Einen Eimer Wasser haben wir gleich. Und wir gleich, schau, ja, schau, dass du Clay kriegst für Eimer. Wir brauchen erstmal Wasser. Dafür brauchen wir einen Eimer, dass wir es in eine normale Barrel umfüllen können. Also muss doch regnen. Muss regnen, ja. Gut, dass du das weißt, aber das wär mir die sieben zusammenstellt, dass man dann. Das is net gewusst. Nein. Ich hab schon gesucht gehabt, weil nämlich ich eigentlich so Compressed Sieve machen wollt, aber. Ja, kannst du in dem Sinn machen, wenn du einfach, du kannst en neuen zusammenstellen. Ja, hab ich net gewusst. Ja. Du hast das, en Eimer haben wir schon. Was, en Eimer? Wasser. Book. Wenn wir en Ofen machen. Ja. Du bist. Krieg ich Eisen her. Ja, mach erst mal en Ofen, einfach so. Net alles durcheinander, schön nach der Quest. Das is da. Muss ich jetzt en Hammer machen? Hast du das schon gemacht? Ja. Gravel hast du gemacht. Ich mach drei Eisen. Flint hast du gemacht. Mesh Upgrade hast du gemacht. Dann Ore Chunks hast du angefangen, ja. Flint Block. Was, kannst du mir Flint Shear machen oder so? Kannst, is in der Kiste drin. Okay. Und Compressed Blocks kann man machen und mit dem Compressed Hammer dann oben. Genau. Ja. Das mach ich als nächstes, aber jetzt schauen wir erst mal, dass man mal so Grundressourcen kriegt, würd ich sagen. So. Okay. Hast du das nicht, in der Kiste is alles drin. Ja, aber bevor ich jetzt da rein tue, das gibst du einfach hier. Ja. Sogar Mülltonne gekriegt. Da haben wir schon zwei. Ja. Eisen ist fertig. Dust Barrel. Achso, Dust Barrel Clay, ja. Ja, jetzt verstehe, was du meinst. Das waren jetzt die Mycelium Seeds. Für was? Ah ja, okay, jetzt. Für was passt das Mycelium jetzt? Für die nächste Quest. Mycelium am Boden hinbringen und draus jetzt ein Witchwater herstellen. Und dann das nächste. Ja, das brauchen wir ja noch nicht. Bereit jetzt nur mal vor. Ja. Macht, der macht, dann macht, dann macht. Morgen haben wir mit dem Projekt fertig, weil wir alles haben. Nein. Ich mag gar nicht sagen, wie lange das ich auf meiner anderen Welt jetzt hingespielt hab. Ach so, warst du die letzten zwei Tage nicht da? Okay. Mehr sag ich nicht. So, passive Mods. Du musst eine Fackel auf dem Grasblock platzieren für das Ding. Man muss die Aufgaben einfach mal einmal lesen. Basic Armor. Das haben wir freigeschaltet, Lapis Lazuli. Kacklidl. Oh ja. Klassisch. Also, da gibt's jetzt einen Squeezer. Wenn du drauf springst, der kostet einen Haufen Eisen. Jetzt mach ich langsam. Jetzt wird erst mal Sand und Clay mal cool. Wo jetzt Clay? Ja. Ja. Sand machen, Clay machen, Dust machen. Wie viel Sand brauchen wir dann? Vielleicht Sand haben wir. Dust mach ich jetzt. Kann ich dein Ding einmal dann kurz haben? Was dann? Dein, wie heißt's? Dein Eimer. Ja. Bevor du jetzt da weitermachst mit dem Wasser. Hinter dir liegt er. Das Wasser einfach weg. Man kann keine unendliche Wasserquelle machen. Doch. Du musst noch mit Slabs drauf platzieren. Das muss auf ganzen. Oder du platzierst es einfach außen. Muss auf ganzen Blöcken sein. Ja. jetzt a ganzer Block? Ja. Na, jetzt is net mehr a ganzer Block. Platzier's drauf, es geht. Na, jetzt is a ganzer Block, ne? Es geht aber trotzdem. Ich han's doch grad gemacht. Und das Wasser is grad weg gewesen. Ohne Slab hat's nämlich bei mir auch nicht funktioniert. Kann man alles diskutieren noch. So. Cobblestone eine, zack. Das Wasser wird produziert. Wasser is schon wieder fort. Das muss ich wieder aufsammeln. Na. Bei mir is es ja net da. Jetzt is es da. Wenig. What? Ach, jetzt haben wir kein Wasser mehr. Ich hab aber noch keine Setzlinge. Dann müssen wir kurz warten. Ich hab Osmium eingekriegt, Alter. Ah, Porzellan Water Bucket. Okay, jetzt haben wir unendlich viel Wasser. So. Jetzt pass auf, was brauchen wir jetzt denn dafür? Da brauchen wir jetzt ein Lava Bucket und einen Wassereimer. Warte, ich hab noch zwei Crucible. Haben wir noch nicht noch Fackeln? Ja. Warum kann ich denn das von so einer Ding einsammeln da? Sieht aus. Hol mir die Quests so. Was? Hol mir Quests so. Ich hab alle angeholt. Water can come from three different ways. Hast du die schon angeschlossen? Was? Die Wasserquest. Welche? Mit die komischen Porzellaneimer. Ja. Kann nämlich die nicht anschließen. Kann's auch nicht einsammeln. Hab ich schon gemacht. Ah. Weil Ding fehlt, wir brauchen erst einen Compressed Hammer. Jetzt sind. Dann irgendwas mit dem ME-System jetzt schon gemacht. Ja, aber jetzt Ding eingesammelt, nein, was hast du denn gesiebt? Dust und Sand. Ja. So, jetzt haben wir Compressed. Brauchen wir Compressed Blocks, brauchen wir Compressed Gravel. Hast du noch Stein? Was denn? Für Lava. Für was? Dass die Lava mal fertig wird da. Weil, für was brauchst du so viel Lava? Ja, dass wir ein Lava-Bucket haben. Du musst in einer 1000 Millibuckets zusammenbringen, sonst kannst du nicht aufsammeln. Ja, deshalb sollst du ja einen Stor ei da. Eine läuft doch schon. Die hinten, die ist doch komplett voll. Die ist halb leer. Ja, weil schon 300 oder fast 400 Millibuckets durchgelaufen haben. Passen vier Cobblestone rein. Anstrengend da. Hä? Ja, anstrengend da. So. Ja. Sand. Kann man sieben. Iron Nuggets, Osmium, Iron Ingots. Ich hab neben die Kisten jetzt da mal Werkzeugkisten hergestellt. Echt so neben einzelne. Kannst du das rein da, wo's Da hammer Dead Bash, der kann do einer, das kann do. Wo is denn die Schere? Hab ich keine mehr. Wenn's kaputt is, kannst du mit einem Flint wieder reparieren, gell? Steht das bei dir jetzt auch so, wenn ich da einen Block bau? Ja. Das is furchtbar, gell? Richtig unangenehm, weil das für den Stream brutal laut is. Ach, das. Das. Ja. Mich hungert. Sieb jetzt mal schnell die 12 Dirt, oder? Stone Pebbles. Seed, Weizen. Bist du um oder warum hast denn du da Ding weggebaut? Kisten. Barrels. Weil ich was probieren, umbauen möchte, ja. Möchtest bauen? Brauch Eisen. Nein, baut keinen Hopper nicht. Doch. Nein, weil wir jetzt erst ein Ding bauen, unseren Cobblestone-Generator. Haben wir nämlich unendlich. Hopper. Warum soll ich den nicht bauen? Weil wir jetzt einen Haufen Eisen brauchen für die nächste Quest. Für was? Für den Stone-Generator, da brauch ich nur einen Eimer Lava und einen Eimer Wasser. Nein, brauchen wir Cobblestone und Glas. Entschuldigung, passt schon. Bauen. Hat mich getäuscht. Wo ist denn die Quest überhaupt? Rechts unten. Unterm Lava-Eimer, unterm Wassereimer. Stone-Generator. Jo. Lava-Eimer muss ich grad nehmen. Ja, und Wassereimer musst du auch grad nehmen. Warte, ich muss einen Kühlschrank kurz anbauen. Magst du das Wasser noch mal aus, oder? Geht noch nicht, weil ich erst compressed Ding machen muss. Ach, ist ja wohl eh wurscht, wir haben sowieso unendlich Wasserquelle. So. Quest nämlich auch abgeschlossen. Ja, noch nicht. Doch. Jetzt ist es abgeschlossen. Ja, jetzt haben wir nämlich zwei Crucibles. Eisen haben wir. Und das Eisen wieder eingelegt. Stone-Generator und den Wasser. Ist abgeschlossen. Wenn der da noch mal durchgelaufen ist, haben wir das nächste. Ja, läuft voll die geile Mucke bei mir. Ja, du ratterst einfach nur volle Pulle durch. Erklär halt einfach mal ein wenig mehr, was du tust. Kann ich nicht. Ist wie auf der Baustelle. Das ist anstrengend. Entschuldigung. Ich steh die ganze Zeit nur da und baue ein wenig da die Plattform und du eine Quest nach der anderen. Zack, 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 zack. Ja, als nächstes machen wir jetzt mal den Cobblestone-Generator. Den Cobblestone-Generator kriegen wir jetzt dann unendlich Cobblestone, ohne dass wir irgendwas dabei tun müssen. Das ist das Gute an dem. Brauch jetzt erstmal noch mal ein paar Steinklumpen. Du hast nicht zufällig noch einen Cobblestone im Inventar, oder? Mhm. Also jetzt Dirt braucht, das hab ich grad platziert. Ja, ist gut. Ich hab eh noch 30 Leaves im Inventar. Oder jetzt 25. Ich hab schon mal vorbereitet, wer hat jetzt Eisen? Ja, hammer gleich. Jetzt pass auf. So. Jetzt bauen wir uns den Cobblestone-Generator. Ah, scheiße, jetzt halt mal. Your shear is broken. Glas hast du nicht zufällig, oder? Na, muss ich nur mal kurz Sand machen. Entschuldigung, bin schon dabei. Ich wollt nur fragen, bevor jetzt ich da einschmelze, was du hast. Weiß nicht, ich hab die 1000 Quests noch nicht abgeschlossen. Also, die haben ganz Inventar ist voll. Oida. Ja, Chisel Stone, Cobblestone, Compressed Sand, Andesite, ja. Compressed Eisen hammer, Sand, Netherrack, oh, da ist schon 32. Bone Meal. War der Compressed Eisenhammer dran, gell, in der Kiste? Ja, den hab ich grad eingelegt, weil ich ihn von der Quest gekriegt hab. Ja. Kann ich ja nur, ich nemm jetzt einfach ein Eisen, gell? Kannst machen. Um die Schaufel, ja. Die Schere zum Reparieren. Schaufel. Ja, ja. Eine schöne Schaufel hast. Muss man schon sagen. So. Ein Glas. Und einen Eimer Wasser. Ja, die Baumer züngt jetzt dann gleich um. Ja, unbedingt. Unbedingt unten. Cobblestone. Somit haben wir unseren Steinblockgenerator. Ach, scheiße, jetzt hab ich mit der Schar nicht oben. Wurscht. Wo darf ich den hinbauen? Übrigens, das mit dem schnell anbauen geht nicht, wenn's hungerst. Jo. Ah, wart, ich hab da, ey, ich hab da fünf Fleisch in den Ofen eingelegt. Ja, wart, ja, Entschuldigung. Alter, ich nemm einfach die anderen fünf Fleisch. Wurscht, wie viel da hin? Wenn's weg ist, ist weg. Nee. Nur die drum. Okay. Bauen wir denn die hin? Irgendwo, oder? Was? Weißt du nicht, was, ja, ein Cobblestone-Generator. Ja. Oh, ein Bison. Cobblestone-Generator funktioniert eigentlich eh wie jeder andere, ja. So, das mit, was ist denn das jetzt? Was dann? Das da ist unser Cobblestone-Generator, jetzt wart. Scheiße, wir brauchen noch mal ein Eimer mit Lava. Nämlich eigentlich etwas wie so ein automatischer Abbauer. Den, was Sky Factory 2 gegeben hat. Okay. Der sammelt eigentlich nur automatisch die Blöcke ein. Und drüber setzen wir Oak. Fuck, wie haben die geheißen? Oak. Kein Barrel, sondern wie haben denn die geheißen? Die Drawer, oder? Oak Drawer. Ist doch einfach eine Kiste drüber. Da. Ach man, Kim. Jetzt Code, wo ich oben, gell, für euch. Statt dass wir nur in Thailand. Nachspringen. Stimmt. Da musst grad schauen, dass du wieder in unserem unendlichen Wasserquelle drin landest. Das war zwei. bin so dumm. Okay, passt, hat sich erledigt. So. Baue mer gleich mal die Quest ein. Und Pressed Gravel. Bitte zum Bonsai. Gut. Botany. Oh. Doch. Pottery? Jetzt, da is. Botany Pots. Die, die mer davor gehabt. Ah, okay, wir brauchen ganz viel Clay. Ja. Und dann brauch ich en Hopper. Ja, passt. Die Clay, da is sogar noch Clay herein. Da is auch noch Clay. Auf den Boden hingedroppt. Jo. So, was haben wir jetzt noch für Quests abgeschlossen? Sammeln wir jetzt wieder. Oak Drawer, ja. Passt. Oh, mir nicht. Wo waren die ganzen Eimer? Wir haben doch so viele Eimer gehabt. Ich hab da drei leere von den Eimer. Gut, dass du einfach drei leere im Inventar hast. Ich hab's braucht für mein Cobblestone-Generator. Dann hab ich's halt nimmer aus, oder? Egoist nennt man sowas, gell? Danke, ich hab dich auch lieb. Ja, ja. Schlimm is das, das geht auch wie wir das letzte Mal Minecraft gespielt haben. Wird so umeinander gebeeft und umeinander gemosert die ganze Zeit. Ja, es läuft Minecraft nicht immer so an. Ja. Ich glaub, das is nicht nur bei uns so. Ja. Aber da dreiviertel Stunde haben wir eh schon live. Alter. Ja. Ja, ich würd mal sagen, müssen wir Abmod machen, oder wie? Für die erste YouTube-Folge, ja. Ja, professionell. Was sagt man da jetzt? Abonnieren, Like da lassen. Also das war, da muss ich sagen, die erste Minecraft-Folge von unserem Sky-Projekt jetzt auf YouTube. Danke fürs Zuschauen. Lasst ein Like, Abo und Glocken da, gell? Bei uns geht's jetzt natürlich noch weiter, weil wir gleich die nächste Folge aufnehmen. Aber für enk geht's dann wahrscheinlich ein paar Tage später mit der nächsten Folge weiter. Genau. Man sieht sich. Also, schönen Tag, habe die Ehre. Habe die Ehre.